Margot Werner ist im Alter von 74 Jahren gestorben. Die Tänzerin und Sängerin stürzte bereits am Sonntag aus einem Fenster im dritten Stock eines Münchner Krankenhauses. Margot Werner begann ihre Karriere mit 17 am Bayerischen Staatsballett. Jahrelang war sie Prima Ballerina des weltberühmten Ensembles. Als Sängerin wurde Margot Werner in den 70er Jahren einem breiten Fernsehpublikum bekannt. 2007 feierte sie ihr 50-jähriges Bühnenjubiläum. Untertitelung des ZDF für funk, 2017